Big City Summertime. Wir gehen nach rechts mit einem Grapebein, Touch, Hip und einem Rocking Chair. 7, 8, Grapebein rechts, Hip, Rock, Step, Back, Rock. Wir machen jetzt mit links einen Schritt nach links, dabei eine Viertel drehen. Die rechte Hacke nach links in die Mitte. Die linke Ferse nach rechts. Dann machen wir beide nach links, rechts, links. Gewicht ist jetzt auf links. Kick. Ich zeige es mal auf 12 Uhr. Dafür müssen wir allerdings auf 9 Uhr stehen, bevor wir den Schritt machen. Wir fangen an 7, 8. Wir machen einen Schritt. Hacke zurück. Hacke, beide, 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 Kick. Nochmal hier von der Seite steckt. Das ist am einfachsten zum Üben. 7, 8, Schritt. Hacke zurück. Hacke, beide, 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 Kick. Wir machen noch mal. 7, 8, Schritt. Hacke zurück. Hacke, beide, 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 Kick. Wir probieren, das Bein dran zu hängen. 7, 8, Schritt. Hacke zurück. Hacke, beide, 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 Kick. Noch mal. 7, 8, Grape, Bein, rechts, Tipp. Rock, Step, Back, Rock, Schritt. Hacke, Hacke, beide, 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 Kick. Kick. So, jetzt kommt ein Behind-Side-Cross-Hold und ein Side-Rock-Cross-Hold. Ich denke, das können wir ganz gut. Ich denke, das können wir ganz gut so dran machen. Wir beginnen von Anfang. 7, 8, Grape, Bein, rechts, Tipp. Rock, Step, Back, Rock, Schritt. Hacke, zurück. Hacke, beide, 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 Kick. Behind-Side-Cross-Hold. Side-Rock-Cross-Hold. Wir machen das noch mal. 7, 8, Grape, Bein, rechts, Tipp. Rock, Step, Back, Rock, Schritt. Hacke, zurück. Hacke, beide, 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 Kick. Behind-Side-Cross-Hold. Side-Rock-Cross-Hold. Die Nächsten mache ich gerade einmal vor. Viertel, halbe, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick. Die standen oft groß. Wir machen mit rechts einen Schritt eine halbe. Und dann machen wir Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick. Okay, nochmal. 7, 8, Viertel, halbe, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick. Kick. Okay, ich denke, wir können es dran machen. 7, 8, Viertel, rein, rechts, Tipp. Rock, Step, Back, Rock, Schritt, Hacke, Rück, Hacke. Beide, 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 Kick. Behind-Side-Cross-Hold. Side-Rock-Cross-Hold. 4, Viertel, halbe, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick. Wie stehen wir soweit? Gut, gell? Wir machen einen Grape-Bein nach links. Grape-Bein, links, Skuff, Cross, Rock, Cross, Rock. Okay. Wir haben hier verkickt. 7, 8, Grape-Bein, links, Skuff, Cross, Rock, Cross, Rock. Okay, dann machen wir mal anfangen. 7, 8, Grape-Bein, rechts, Tipp, Rock, Step, Deck, Rock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Behind-Side-Cross, Side-Rock-Cross. Viertel, halbe, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick. Grape-Bein, links, Skuff, Cross, Rock, Cross, Rock. Wir machen noch mal anfangen. 7, 8, Grape-Bein, rechts, Tipp, Rock, Step, Deck, Rock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, Side-Cross, Side-Rock, Cross, Törtel, halbe, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Grape-Bein, links, Skuff, Cross, Rock, Cross, Rock. Wir haben das Gewicht ja quasi auf hinten links jetzt. Wir machen jetzt einen Schritt um eine Viertel drehen. Side, Tipp, Side, Tipp, Out, Out, In, In. Haben wir das Gewicht auf links, Tanz ist fertig. Okay, wir haben also Cross, Rock, Cross, Rock gemacht. Gewicht auf links, 7, 8, Schritt, Tipp, Schritt, Kick, Out, Out, In, In. Entschuldigung, dann ist das Gewicht auf dem linken Bein. Dann kann man nach rechts wieder an den Grape-Bein gehen. Wir machen mal anfangen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kick, 1, Side-Cross, Side-Rock, Cross, Törtel, halbe, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Grape-Bein, links, Skuff, Cross, Rock, Cross, Rock. So, Side, Tipp, Side, Tipp, Out, Out, In, In. Ich mache einmal die erste Wand mit Zählen und dann geben wir uns an die zweite. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gut, wir geben uns an die zweite Wand, 7, 8, Break-Bein, rechts, Tipp, Rock, Step, Back, Rock, Schritt, Rechts, Link, Beide, Schritt, Kick, Behind, Side, Cross, Side, Rock, Cross. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kick, Behind, Side, Cross. Cross, Side, Rock, Cross. Viertelhalben, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Grape, Bein, Legen, Skat, Cross, Rock, Cross, Rock, Side, Tip, Side, Tip, Out, Out, In, In. Gut, kommen wir schon zu der letzten Wand. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Ihr habt keine Brücke und kein Restart. Ich muss mal ganz schnell nachgucken. Wie bist du? Ja. Okay. Also, da steht, man kann dieses Out, Out, In, In. Auch ganz normal steht in der Beschreibung. Man kann ihn auf der Hacke machen. Wir haben ihn jetzt auf der Hacke geübt. Okay. Wir machen jetzt diese vier Bände. Und ich werde von Päckchen zu Päckchen ein bisschen schneller. Weil das Lied ist ein... ...verpäppisch, sage ich mal. Okay? Gut. Dann fangen wir an. 7, 8. Grape, Bein, rechts, Tipp, Rock, Step, Back, Rock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Behind, Side, Cross, Side, Rock, Cross. Viertel, halbe Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Break, Bein, links, Kraft, Rock, Cross, Rock, Side, Tipp, Side, Tipp, Out, Out, In, In. Grape, Bein, rechts, Step, Back, Rock, Rock, Step, Back, Rock, Rock, Cross, Step, Back, Rock, Cross, Rock, Cross, Rock, Kick, Side, Tipp, Out, Out, In, In. Grape, Bein, rechts, Step, Back, Rock, Step, Back, Rock, Step, Back, Rock, Rock, Step, Back, Rock, Rock, Kick, Schritt, Kick, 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 Break, Bein, links, Kraft, Rock, Cross, Rock, Side, Tipp, Side, Tipp, Out, Out, In, In. Grape, Bein, rechts, Step, Back, Rock, Step, Back, Rock, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kick, Behind, Side, Cross, Side, Rock, Cross, Viertel, halbe Schritt, Kick, Schritt, Kick, Schritt, Kick, Break, Bein, links, Cross, Rock, Cross, Rock, Side, Tipp, Kick, Out, Out, In, In. So. Puh. Ich mache jetzt Musik.